Latu? Ja, Mom. Was ist? Ich habe hier etwas. Halva, Latu. Oh, für mich? Leider nicht. Und für wen ist es denn dann? Für Tante Komal. Und nun geh schon. Bleib stehen. Wo will er hin? Dad, ich soll für Mom Tante Komals Familie ausspionieren. Hä? Was quasselst du denn da? Was soll das? Payal, er hat doch recht. Das kann so nicht weitergehen. Vielleicht solltest du sie auch mal im Auge behalten. Fahr doch mal hin. Nimm die Arbeit als Vorwand. Payal, was soll ich? Willst du, dass ich meinen Job verliere? Oh, nein, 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 nein. Das würde ich nie wollen. Ach, lassen wir das. Heute ist es wirklich heiß. Ich hätte jetzt gern etwas Wassermelone. Lagen draußen nicht ein paar? Ich gehe mal nachsehen. Ich habe doch vorhin noch welche gesehen. Wo sind die denn alle? Melone? Warum willst du Melone? Ich mach dir ein kaltes Glas Lassi. Na komm. Nein, ich habe jetzt Lust auf eine Wassermelone. Die können doch nicht plötzlich alle verschwunden sein. Wo sind die denn alle hin? Oh ja, ich erinnere mich. Die sind alle schlecht geworden. Ich musste sie leider wegschmeißen. Leider. Payal, du bist unmöglich. Warum hast du sie denn dann gekauft? Jetzt muss ich ein Lassi trinken gehen. Wirklich. Oh je, wo sind die bloß? Die Puja ist nun beendet. Vielen Dank. Gut. Alles Gute. Danke, Sir. Danke, dass Sie hergekommen sind. Alles Gute, Komal. Bapai? Raghuvir, ich wollte dir noch was sagen. Ich habe mich bisher nicht getraut. Was meinst du? Sag. Bitte verzeih mir. Das war meine Schuld. Du hast das doch alles nur für mich und meine Familie getan. Ich hätte mir das nie verzeihen können, wenn dir etwas passiert wäre, Raghuvir. Bitte, bitte verzeih mir. Nicht doch, Komal. Vergiss das einfach. Es war wirklich nicht deine Schuld. Wer hätte denn damit auch schon gerechnet? Du hast getan, was du für richtig gehalten hast. Das hätte niemand voraussehen können, glaube mir. Mach dir keine Gedanken. Alles ist gut. Los. Mach weiter. Alles Gute. Vielen Dank. Sir, das war toll. Vielen Dank. Vielen Dank. Danke. Ich hoffe, es hat Ihnen gut gefallen. Es war eine Rana, schöne Feier. sag mal, hast du schon was von Lucky gehört? Ich mach mir langsam Sorgen. Nein, noch nicht. Aber mach dir keinen Kopf. Er ist kein Kind mehr. Er wird sicher bald kommen. Ich glaube, dass... Siehst du? Wenn man vom Teufel spricht. Wir haben gerade von dir gesprochen. Komm rein. Komm.
Ich habe das Gefühl, Badu hat schon wieder etwas angestellt. Laka muss stocksauer sein. Lucky? Was sollte das? Warum hast du das Benzin genommen? Lucky! Dad, sie denkt nur an sich. Alle anderen sind ihr völlig egal. Ich sollte den ganzen Tag mit dir verbringen. Deswegen hast du das Benzin genommen. Das stimmt nicht, Lucky. Hör mir bitte zu. Das reicht, Badu. Hör endlich auf zu lügen. Ich habe es ja selbst gehört, also lass es. Reicht dir die Sache mit Dad nicht? Seine Demütigung? Also, jetzt bin ich hier, Badu. Und? Lucky, bitte beruhige dich. Das alles ist nur ein großes Missverständnis, okay? Ich habe eine kleine Frage. Was ist hier los? Was sollen diese ganzen Vorwürfe gegen Sie bitte? Hör zu, Dad. Sie respektiert niemanden und schert sich nur um sich selbst. Aber Lucky, was ist denn nur passiert? Hallo? Ja. Ja, hallo, Sevakram. Ja. Bitte? Er war nicht da. Gab es denn ein Problem? Hä? Ich weiß, wir haben es versprochen. Das ist sehr unangenehm. Und tut mir leid. Hallo, Sevakram, hör mich an. Kailash. Sevakram war am Telefon, hörst du? Er hat gesagt, Laka war gar nicht in Sherpura. Die Kinder haben stundenlang gewartet und waren sehr traurig. Er hat sich zum Gespött gemacht. Das ist unfassbar. Was war da los? Aber Dad, ich wäre dort gewesen. Hätte Badu nicht... Was meint er, Badu? Was hast du denn nun schon wieder angestellt, hä? Ich hab nur... Ich sag's dir. Sie wollte einfach nicht, dass ich nach Sherpura gehe. Also hat sie das Benzin genommen. Das stimmt nicht. Lucky, die Sache ist... Klappe. Ich will nichts mehr von dir hören. Aber ich... Deine Lügen schon gar nicht. Dad hat sein Wort gegeben. Das hättest du respektieren müssen. Hast du nicht an die Folgen gedacht? An den Gesichtsverlust, den er jetzt erleiden muss? Und diese Demütigung erleidet er nur wegen dir. Du hättest mich bitten können, nicht zu gehen. Dann hätte Dad vielleicht nichts versprochen. Sag schon, Badu, warum tust du sowas? Warum lässt du ihn nicht in Frieden? Hör doch auf, ihm dauernd Probleme zu machen. Sonst hat er bald vielleicht genug und verlässt dich noch. Komal, jetzt sag schon. Warum hast du das getan? Raghuvir, Mr. Alava, die Sache ist... Lucky! Lucky! Was soll das? Lucky, geht's dir gut? Lucky, wir haben uns solche Sorgen um dich gemacht. Ist denn alles okay?
Wir sind natürlich sofort hergekommen, um nach dir zu schauen. Wovon bitte redet ihr denn? Was meinst du denn nur? Was ist passiert? Ihr wisst es noch nicht? Ihr Volltrottel, jetzt sagt es doch endlich, was passiert ist. Sag mal, habt ihr es noch nicht gehört? Nein, haben wir nicht. Sag schon. Die Brücke, die nach Shapura führt, sie ist komplett eingestürzt. Vier Autos und 2 Busse sind dabei ins Wasser gestürzt. Soweit ich weiß, sind wohl 80 Menschen umgekommen. Wir sind sofort hergekommen, als wir das hörten, ist doch klar. Wir hatten solche Angst. Deswegen sind wir hier, Lucky. Laka, weißt du noch ganz genau, wo du liegen geblieben bist? Zum Kampf habe ich es nicht mehr geschafft. Ich war fast an der Brücke, aber dann blieb der Jeep einfach stehen. Mr. Alawat. Was ist? Mr. Alawat, ich muss etwas loswerden. Ich bin dabei gewesen, als Komal Benzin aus dem Jeep genommen hat. Sie hat das nicht getan, um Lucky vom Gehen abzuhalten. Ganz im Gegenteil. Gippy war hier und jemand hatte aus seinem Motorrad das Benzin geklaut. Aber er musste zurück nach Hause. Um ihm zu helfen, hat Komal das Benzin aus Luckys Jeep genommen, wissen Sie? Ich bin wirklich unglaublich dankbar. Wir können von Glück sagen, dass Komal das Benzin genommen hat. Und ich bin so dankbar dafür, dass Lucky nichts passiert ist. Bado, war das wirklich so? Ich wusste es. Meine Komal würde so etwas niemals ohne Grund tun. Herzlichen Glückwunsch, Bado. Da hast du wohl noch mal richtig Glück gehabt, sag ich dir. Das war eine sehr gute Tat. Warum hast du nichts gesagt? Lucky, das hat sie doch versucht. Sie ist deinem Wagen hinterhergerannt und hat versucht, dich einzuholen. Aber du warst so schnell und hast sie nicht gehört. Du bist einfach weggefahren. Lucky! Bado! Lucky! Lucky, warte doch! Lucky, das Benzin! Komal wollte dich sogar anrufen. Aber ich habe sie davon abgehalten. Ich dachte, du würdest nur wütend werden. Hörst du das? Wie oft habe ich dir schon gesagt, du sollst dich mäßigen. Du regst dich oft auf und auch zu schnell. Bitte, gib Komal nicht immer die Schuld. Ich bitte dich zu erkennen, dass sie auch ein Mensch mit Gefühlen ist. Komal. Ach, deine Puja war ein voller Erfolg.
Ich weiß, du hast heute Geburtstag. Aber dieses Wunder, das wir heute erlebt haben, das haben wir nur dir und deinem Glauben zu verdanken. Meinem Sohn ist heute nichts passiert und dafür bin ich sehr dankbar. Deine Hingabe wurde belohnt. Laka, hör zu. Komal hat die Puja mit sehr großer Sorgfalt durchgeführt. Du hast absolut recht, Raghuveer. Mit dem heutigen Tag ist es bewiesen. Savitri hat Satvajan durch ihre Hingabe zurück ins Leben geholt. Und so hat auch Komal dich heute gerettet. Du solltest dankbar und stolz auf deine Frau sein. Nicht jeder hat so eine Partnerin an seiner Seite, glaub mir. Hey Dad, Komal hat das Richtige getan. Komal, mach weiter so, ja? Was läuft bei ihm nur schief? Du bist die Einzige, die ihn unter Kontrolle hat. Ich bin ja so dankbar, dass alle meine Kinder wohlauf und gesund sind. Und das haben wir nur dir zu verdanken, meine liebe Bado. Ich glaube langsam, Gott hat sie zu uns gebracht, um meine Kinder zu beschützen. Also, ich muss schon sagen, ganz ehrlich, Bado ist wirklich eine tolle Frau. Komal, Liebes. Lucky hat dich stark kritisiert, findest du nicht? Willst du ihm nicht sagen, wie es dir dabei geht? Ich bin einfach nur glücklich, dass Lucky nichts passiert ist. Laka. Ich bitte dich sehr. Du musst deine Wut endlich in den Griff bekommen. Bist du dir eigentlich bewusst, wie respektlos du dich der armen Komal gegenüber verhältst? Aber du weißt, sie ist deine Frau. Du hast sie vor allen angeschrien. Aber Dad... Nein, Lucky. Du musst mir jetzt wirklich sehr gut zuhören. Für Komal steht diese Familie immer an erster Stelle. Sie will nur das Beste. So ein Mädchen wie dieses gibt es nicht nochmal. Laka, weißt du denn nicht? Wegen ihr bist du nicht tot. Und das macht mich glücklich. Sie hat dir das Leben gerettet. Und du hast nichts Besseres zu tun, als mit ihr zu schimpfen. Ich habe die Nerven verloren. Das meine ich ja. Du musst lernen, dich zu beherrschen. Diese Wut macht dich total verrückt. Du weißt nicht mehr, was gut ist.
was böse ist. Du hast keine Ahnung. Hör zu. Du bist alt genug. Du bist ein vernünftiger, junger Mann. Ich meine es nur gut. Ich bitte dich sehr, über meine Worte nachzudenken. Und zwar in Ruhe. Laka. Sie hat heute Geburtstag. Hat sie sowas verdient? Willst du ihn so feiern? Hä? Nein. Ich habe keine Ahnung, was das Schicksal mit dir vorhat. Jedenfalls, ich habe alles gesagt. Bitte denke darüber nach. Weißt du, ich liebe dich sehr, mein Sohn. Wirklich sehr. Vardan, du hast mich doch reingelegt, oder? Du weißt doch ganz genau, dass wir hier nichts verloren haben, aber Mom, hör mir zu. Ich hab dich nicht reingelegt. Seit heute Morgen denkst du nur noch an Komal. Du sehnst dich nach ihr. Du bist verzweifelt. Immerhin hat sie Geburtstag. Komm schon, lass sie uns kurz sehen. Deine Unruhe setzt dir noch zu. Du musst mal an dich denken und deine Gesundheit. Vardan, sorg dich nicht um meine Gesundheit. Hm? Ich wollte nicht herkommen. Mom, tu es mir zuliebe. Es dauert doch nur ein paar Minuten. Sage einfach nur Hallo. Nur kurz. Komm schon. Vardan, du bist einfach unmöglich. Du, komm schon. Wir gucken kurz und gehen dann wieder. Komm. Dad, sie denkt nur an sich. Alle anderen sind ihr völlig egal. Sie respektiert niemanden und schert sich nur um sich selbst. Dad hat sein Wort gegeben. Das hättest du respektieren müssen. Hast du nicht an die Folgen gedacht? An den Gesichtsverlust, den er jetzt erleiden muss? कुछ इस तरह रात थम Mom, कुछ इस तरह दो जिस्म से एक जान में ढल जाए हम जरा कुछ इस तरह ये जो चांद एक लकीर सा है आसमान पर यूं ही आँख में मेरी Komal, Liebes. बादलों जरा से तुमसे इल्तिजा है ये फना न हो उम्मीद के सितारे डूब कर कुछ इस तरह रात थम जरा कुछ इस तरह Alles Gute zum Geburtstag, meine liebe kleine Komal.
Sag mir, willst du etwa, dass deine Mutter sich blamiert, wenn sie weiterhin herkommt? Oder ist es dir lieber, wenn sie ein friedliches, glückliches Leben bei sich führt? Bitte verzeih mir, Mom. ढल जाए हम जरा कुछ इस तरह Bitte, bring mich nach Hause, ja? Vadan, bitte, bring mich nach Hause. Wie können Sie es wagen, meine Tochter so zurückzuweisen? Sie wird diesem Bunde auf keinen Fall ausgesetzt sein. Eine Mutter darf nie aufhören, sich um ihre Kinder zu sorgen. Wirklich ganz egal, wie alt sie sind. Bado? Das ist für dich. Mach's auf.
कि जो ख्वाब ने वो बड़ी प्यारी थी। तेरे मेरे पाँव चले मिलके तो पैरों तले तारे ही तारे थे। सारी बातें मुझे याद है, वो चांद रातें मुझे याद है। मुझे भी तेरे हाथों की नरमियाँ याद है, वो मासूम प्यारी सी बेशर्मियाँ याद है। याद है सब मुझे याद है, सारी बातें मुझे याद है। Und siehst du den Mann darin? So einen Gentleman wirst du auch mal heiraten. जाने किस डगर है चला ये मन बावरा, नैनों में चुभे टूटा सा कोई ख्वाब सा। झूठे दिलासे रे हमको रुलाए रे, कैसी सजा है या खुदा, क्या नसीबा चाहे तू ही बता। हाय क्यों जुदा है राहें, तू ही बता। झूठे दिलासे रे हमको रुलाए रे, कैसी सजा है या खुदा, क्या नसीबा चाहे
रोशन करूं, जलूं जैसे परवाने जलते हैं या शमा के जैसे जलूं। दोनों ही बातों में जलना है रातों में, कैसी सजा है या खुदा, क्या नसीबा चाहे। Badu? Bitte. Bitte verzeih mir, Badu. Bitte verzeih mir, wie ich dich behandelt habe. Ich habe dich zum Gespött gemacht. Mir ist völlig klar, dass das absolut falsch war. Ich habe deine Vergebung nicht verdient. Aber bitte, Badu, bitte verzeih mir. Ich habe das Geschenk deines Vaters zerbrochen. Ich habe dir Unrecht getan. Das alles wollte ich dir schon längst einmal sagen. Aber ich war zu stolz. Bitte verzeih mir. Und Happy Birthday. Dankeschön, Lucky. Du bist noch wach?